Mittwoch der vierten Woche der heiligen Fastenzeit, die Quelle des Wassers des Lebens. Meine Seele dürstet nach dir, also lösche meinen Durst aus deiner Quelle der Liebe. O Liebhaber der Menschheit, ich bringe dir das Opfer des Lobes dar und werde erfüllt von deiner süßen Quelle. Ich gehe durch Wasser und Feuer und ich wandle in der Wildnis. Und du erfüllst mich aus dem Felsen deiner Liebe, ich bleibe in dir, o wahrer Weinstock, und du stillst meinen Durst, du schenkst mir Leben, und du beschützt mich, du erfüllst mich aus deinem Geist. Um in deiner Natur vereint zu werden, in Geduld und Liebe, ich trete durch das schmale Tor ein und finde vor mir den Baum des Lebens und den Fluss des lebendigen Wassers. Ich schreie zu dir im Sturm und du weist die Winde und Wellen zurecht und du gibst mir Frieden, mein Herr Jesus Christus. Lösche jeden Moment meinen Durst, damit ich den Mantel des neuen Menschen anziehen kann, nach Demut, Freundlichkeit, Liebe, Heiligung, Reinheit, Licht und Herrlichkeit. Gewähre mir die Frucht des Geistes in meinem Leben, o Menschenliebe, denn die Zeit der Ernte ist da.